Was ist ehrlich? Stopp! Zeig mir dein Ende. Entschuldigung, was gab es gestern für ein Thema? Gestern ging es um Daniel und seine 3 Freunde. Was haben die da gemacht? Wir konnten anhand von Daniel und seinen 3 Freunden sehen, dass wir Gott vertrauen können. Und zwar ging es einmal darum, dass der König dem Daniel und seinen 3 Freunden Essen geben wollte. Das haben sie verweigert und haben nur Gemüse gegessen. Und haben dadurch bewiesen, dass sie Gott vertraut haben und Gott hat ihnen ganz viel Kraft gegeben. Wobei das mit Gemüse ja eigentlich eher unwahrscheinlich ist, aber Gott hat sie gesegnet. Was lernen wir daraus? Dass wir auf Gott vertrauen können, auch wenn das manchmal unmöglich scheint oder irgendwie so, als ob das gar nicht geht, können wir sehen, dass Gott alles umwenden kann und uns zum Besten und als Zeugnis für ihn. Was fandest du am besten auf Kinderfreizeit? Die Spiele. Hilf mir, Titus zu suchen. Worum ging es gestern? Um Gehorsam. Was ist mit Daniel passiert? Ja, seine 3 Freunde haben sich nicht vor der Statue vom König verbeugt und die sollten ja dann in den Ofen geworfen werden und wurden halt auch vom Bösen zugeleitet und verleitet und die haben das nicht gemacht und das war richtig gut, dass sie halt zum Herrn standen. Was lernen wir daraus? Wir lernen daraus, dass wir halt uns nicht von Menschen beeinflussen lassen sollen, sondern dass wir uns von guten Menschen und von dem Herrn leiten lassen sollen. Und wenn wir ein Vorbild sind für andere, dann werden wir auch ein Vorbild für alle anderen sein und im Positiven die Leute dann auch zu Gott hinziehen. Danke. Titus, was fandest du am besten auf der Kinderfreizeit? Ich fand das Essen am besten. Was hatten wir gestern für ein Thema? Gestern hatten wir das Thema Hochmut kommt vor dem Knall. Das war falsch. Oh, lass mich überlegen. Hochmut kommt vor dem Fall? Ja. Yeah! Was ist mit Daniel passiert? Also, der Daniel, der wurde zum König gerufen, weil der König hatte so riesen Angst, weil der einen Traum hatte und er wusste nicht, was er mit dem Traum machen sollte. Und dann hat der König gefragt, erklärt mir diesen Traum. Und was hat Daniel gesagt? Er sagte, weil du so stolz geworden bist, deswegen, der ist verrückt geworden, der König, hat dann Gras gefressen, hat dann getrunken wie ein Ochse aus Eimern, hat dann bei den Tieren geschlafen. Und das hat ungefähr 7 Jahre lang gedauert. Dann, nach den 7 Jahren, ist der Verstand zurückgekommen und dann hat er gemerkt, dass alles von Gott kommt.
Und so hat er Demut gelernt. Ne? Vorher war er hochmütig, hat gesagt, alles habe ich gemacht. Und dann hat er irgendwann mal erkannt, nein, das kommt alles von Gott. Was können wir daraus lernen? Ja, was können wir denn daraus lernen? Dass wir nicht hochmütig sein sollen, sondern dass wir alles aus Gottes Hand annehmen sollen. Dass wir Demut lernen und nicht stolz sind wie der König Nebukadnezar. Hast du noch was hinzuzufügen? Nein. Okay, danke schön. Sagen wir bitte. Was fandest du am schönsten auf Kinderfreizeit? Die tollen Spiele.